Noch eine Geschichte. Es waren schon drei. Jetzt ist wirklich Zeit fürs Bett. Es wird schon dunkel. Die Geschichte begann in einem Wald. Dort wurde es gerade Nacht. Wie bei uns. Ja, doch wenn wir Menschen schlafen gehen, dann ist es für viele Waldbewohner Zeit, aufzustehen. Ah, Sir Wilhelm, der Waldkraut ist auch schon wach. Was kitzelt das so? Aus dem Weg, aus dem Weg, wir müssen zum Einsatz. Sowas, sowas, die Ameisen. Der kleine Maulwurf Mo lebte gern in diesem Wald. Sowas, sowas. Oh, eine Sternschnuppe. Juhu. Ich wünsch mir was. Ich wünschte, ich könnte alle Sterne der Welt besitzen. Atschi, ein Stern mit Schnupfen? Stern, schnief, schnuppe. Die Sterne sind nicht verschwunden. Sie sind... Versteckt? Vielleicht versteckt? Äh, vielleicht... Hopp, wusch, zack, rüberspringen. Wir holen sie uns zurück, die Sterne. Unsere Sterne. Unsere Sterne? Schnuppi! Hatschi! Gesundheit! Hatschi! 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 Hatschi!